Hilf dir selbst. Hilf dir selbst, wenn du traurig bist. Nimm deine Daumen und fang an, sie gegeneinander zu schlagen. Atme tief ein und aus und dann sag, ich liebe und akzeptiere mich, auch wenn ich jetzt gerade traurig bin, auf meiner tiefsten Ebene und von dem ersten Mal an, wo ich traurig war. Und jetzt entscheide ich mich dafür, mich freudvoll zu fühlen. Ich bin die Freude, ich spüre die Freude in mir. Jawohl, ich bin jetzt freudvoll.